Wollen Sie auch hinaus in die große, weite Welt? Auch eine Schildkröte braucht einmal Tapetenwechsel. Ich fahr mit dem Bus zum Bahnhof, dann steig ich in den Zug und fahr zum Flughafen und dann flieg ich auf die Insel Galapalacalacca. Ja, da fahre ich ja auch hin. Salat? Danke. Ich besuch da meine Familie. Man sieht sich ja sowieso nur alle paar hundert Jahre. Achtung, jetzt geht's gleich los. Mich überfällt das Reisefieber. Es wird eine Reise in eine völlig unbekannte Welt. Mit fremden Sitten und Gebräuchen. Mit seltsamen Speisen und gefährlichem Geziefer. Und großen Abenteuern. Schreckliche Abenteuer. Und die reden dort ja ganz anders. Da haben wir jetzt aber noch einmal Glück gehabt. Jetzt aber schnell heim, bevor der Nächste kommt.